Ich glaube, es geht noch ein bisschen besser. Du hilfst mir beim Sprung. Achso. Dann habe ich noch einen besseren Zenith. Nee, kann ich gar nicht. Ich bin ja da oben. Achso, ja. Dann haben die einen noch besseren Zenith. Bleib mal dort, bleib mal dort. Ah, ich habe gesagt, bleib mal... Wow. Das soll nur sechs versuchen. Okay, cool. Oh mein Gott. Holy shit. Was erwartet dieses Spiel? Ja, Mann. Ey, das war kleine, eklavte... Oh shit, da kommt was. Lauf. Lauf, lauf, lauf. Oh shit. Oh, oh. Hilf dir, Leon, hilf dir. Oh Mann. Oh nein. Das ist, wenn man übermütig wird. Ich hätte gleich den gleichen Fehler wie eben gemacht. Wenn es nicht nämlich zurückgegangen wäre und dann hier an diesem Ding hier... Oh crap. Alter. Das war doch jetzt Absicht. Das war doch jetzt Absicht. Das war doch keine Absicht. Ich glaube mir, die Menschheit verloren. Ich habe den selben Fehler gemacht. Machen wir das doof gewesen? Oh crap. Okay, cool. Danke. Nein. Mann, Rosi. Ja, ja, genau. Genau, genau. Oh. Ah. Guck mal, Rosi. Nur zusammen sehen wir das Gute und das Licht. Wow. Wow. Respekt. Respekt ist everything we need. Denkt immer dran, Kinder. Falls eh aus GTA. Äh. Dort geht es auch nicht weiter nicht. Wirklich, ne? Oh, oh, oh crap. Oh, lauf, lauf. Lauf. Lauf, Lert. Lauf. Okay, warte. Das machen wir gleich so. Geh an den Rand. Spring. Ja. Da oben ist ein Hindernis. Das ist ja böse. Ich glaube, wir müssen hier links lang. Nein. Komm, komm, Rosi. Leon, was machst du denn da oben? Wow. Lauf, lauf. Warte, ich bin nicht nur mal hoch, da kannst du die Juwela ansammeln. Jules. Jules. Das ist ein Diamant, Leon. Ein Diamant, ja? Na, da stimmt, Rubine sind grün, ne? Das ist das Problem. Wir sind ein Gefick. Das ist das Problem bei dir. Ich weiß nicht manchmal, wann du mich trollst und wann du mich nicht trollst. Es gibt nur einen Lösungsweg. Wir müssen beide durch. Wir müssen beide. Was? Leon. Na. Scheiße, lauf, Mann, lauf. Nimm mich mit. Oh, Mann. Ja, jetzt ist meine Zeit gekommen. Ja. Ach, fuck it, Alter, ich mach... Komm einfach nach, ne? Nein. Was? Leon. Ich lenk sie ab. Ich laufe. Alter, was? Ich sammel deine sterblichen Überreste ein. Hier geht's nicht weiter. Bleib auf mir. Nein, nein, nein. Komm her. Ja, so. Hör, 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 hör. Das war scheiße. Aber du kannst mir doch da unten durch das Tor helfen, ne? Da, hopp. Das war scheiße. Oh, Mann, Rosi, einer muss unten durch das Tor springen. Bleib auf meinem... Meinst du? Ja, sicher. Äh, äh, äh. Scheiße, Mann. Bleib einfach auf meinem Rücken, ja? Das machen wir auf die altmodische Art. Die altmodische Art. Den Cowboy und den Diala. Spring. Ja. Ah. Du es. Auf mein Rücken. Oh, Mann. Mann, zieh den Kopf ein, Alter. Ich war... Fuck. Oh. Ich zieh mal... Ich zieh mal... Oh, Mann, Leon, jetzt pass doch auf. Das sind Bibi und Tina. Warte mal. Julius und Sabrina. Sie jagen im Wind. Sie reiten geschwind. Weil sie Freund ist. Weh, nicht. Lauf! Oh, crap. Oh, crap. Nein, ich so. Oh, Gott. Es tut schon wieder falsch. Oh, Mann. Es tut so weh. Es tut so weh. Alter, was macht ihr den Scheiß wieder? Hast du das gesehen? Mein Bauch tut so weh. Brrrr. Fuck you. Ich bin ein schwarzes Segelding, Alter. Hä? Ja. Los, Rosi. Achso. Mann, Zeitz. Oh, Mann. Wir kriegen das heute noch hin, ne? Erst mal ein Kaffee-Princhen. Ich hab's schön schön hier oben. Ah, so. Jetzt aber. Rosi. Ja. Rosi. Huh. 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 Das hätten wir. Okay, cool. So. Okay. Bringt's dir was, wenn ich das hier mache? Ja, ja, wir kennen das Spiegelchen schon. Fuck. Ah, ne, ich muss ganz nach oben. Okay. Eins, zwei, drei. Jump. Yeah. People of Faith. Wo, sie haben den Level gepackt? Oh. Kommt man da oben drauf? Kommt man da drauf? Wollen die besteigen? Ja. Geil. Nein. Fuck.